Hi! Heute habe ich für euch etwas ganz Spezielles. Wie ihr vielleicht wisst oder auch nicht wisst, war ich Studentin in einem Konservatorium mit dem Schwerpunkt Musical. Und als Absolvent präsentiert man nach der Prüfung auch eine sogenannte Diplom-Show. Man hat mich schon gefragt, ob ich nicht hier vielleicht ein paar Ausschnitte meiner Show zeigen könnte. Meine Show fand im Februar 2015 statt. Es ist schon eine Weile her. Trotzdem hoffe ich, dass ihr Interesse habt, euch die kleinen Ausschnitte anzusehen. Ich habe nicht gehört, Traci. Kannst du fühle mein Herz beat? Keeping perfect time. Es ist alles, weil er... ...toucht mich. Er hat mich und sah. Ja, er hat mich. Mein Herz war unbefalt. When he tapped me and knocked me off my feet One little touch, now my life's complicated When he touched me, love put me in a fix Yes, it hit me, just like it's on a brace Yes, my heart burst, now I know what life's about One little touch and now knocked me off And I can't advance, my head is spinning I can't advance, something's beginning Everybody says that a girl who looks like me Can't win his love and just wait and see Gosh, der Eindruck geht und er ahnt kaum Welchen Dienst er dir weist Mir ist nicht klar, ob das auch steht für mich Doch ich weiß, hätt' ich dich nicht gekannt Wär ich heut, nicht ich Wie die Sonne, die Kometen, mittig von seiner Wand Wie der Felsdruck zu und bloß kamt, fließt woanders hin Du warst da, darum hab ich mich verändert Nur weil wir uns kein sind Bin ich heut, wie ich bin Wenn wir uns hier vielleicht noch nicht mehr wieder sehen Was ich fühle, ist der Dankbarkeit als Schmerz Du liebst in mir Ich hab so viel gelernt von dir Wie dein Hand schlägt, schlägt mir Wichtiges ins Herz Und was in meinem Buch des Lebens stand Wird umgeschrieben neu erzählt Nur weil ich dich fand Wie ein Schiff, erfasst von Sturmbind Auf dem Weg übers Meer Wie ein Zahn, in dem ein Vogel trägt Wer weiß, wohin Du warst da, darum hab ich mich verändert Weil wir uns kannten Weil wir uns kannten Bin ich heut, wie ich bin Und eines wünsch ich mir Verzeih mir bitte Oh, weil du mir die Schuld gabst irgendwann Ich weiß wie du Ich weiß wie du Es lag nicht nur an dir Und wie überhaupt kommt es darauf nicht mehr ein Ich weiß wie du Es lag nicht nur an dir Wie ein Schiff, erfasst von Sturmbind Das ist die Richtung, wie ein Schiff, erfasst von Sturmbind Du warst da, darum hab ich mich verändert Und ich hab mich, denk ich, zum Besseren verändert Nur weil wir uns kannten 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 Untertitelung. BR 2018 Das war der erste Part meiner Show. Es werden voraussichtlich noch zwei weitere Videos dazu folgen. Ich bedanke mich an alle, die mir geholfen haben. Weitere Ausschnitte folgen demnächst. Ansonsten ein schönes Wochenende, danke fürs Zusehen und bis Freitag. Bye!